Die heutige Geschichte wird sicher bei vielen anklingen. Wir haben das Ehepaar, liegt im Bett, er schnarchelt und sie kann nicht schlafen. Jetzt stehe ich da vor dem Bett, schaue das an, die Frau erzählt mir, ja, der Mann ist schon lange, schläft auch nicht mehr bei mir, der schläft immer auf dem Sofa oder irgendwo, weil wir können sonst nicht schlafen. Und ich will doch, dass mein Mann wieder zurückkommt in mein Bett. Ich schaue das Bett so an, sehe links und rechts hier ein Nachttischchen, auf dem Nachttischchen ein Nachttischlämpchen, so das Übliche. Und das linke Nachttischchen vom Mann ist kaputt und das rechte von der Frau, das geht noch. Auch wieder sehr ein bezeichnendes Bild, wo ich dann sage, hey, wollen wir mal probieren, die Nachttischlämpchen wieder zu Gang zu bringen, und zwar auch um Masis. Wir konnten es nicht flicken, die Frau ist 2 neue Nachttischlämpchen kaufen, weil sie wollte, dass beide genau gleich sind. Und der Mann ist noch am gleichen Abend wieder das erste Mal in diesem Bett schlafen. Obwohl er nicht gewusst hat, was sie gemacht hat. Er hat auch nicht gemerkt, dass ein neues Nachttischlämpchen auf dem Nachttisch steht. Und trotzdem schläft er seit dort jetzt wieder im Bett. Okay, schnarchen tut er immer noch und es ist immer noch ein Problem. Aber das Problem kann man auf einem anderen Weg vermutlich wieder mit Feng Shui angehen. Aber trotzdem, auch da bin ich immer wieder verblüfft.